Hallihallo! Willkommen zu einem kleinen Besuch der Magic Bike in Rüdesheim. Ja, wenn man dann hier zum Rhein runterkommt, das hat schon immer was. Rechts die Weinreben, links der Fluss und da ist schon Sommerfeeling. Es war ein sehr heißer Tag. Ich war an dem Samstag, wo dann auch die Parade stattfindet dort. Da werde ich euch natürlich auch noch ein paar Bildchen zeigen. Und hier links sieht man den Östricher Weinkran. Das ist so ein Denkmal der Weinkultur und so ein barocker Muskelprotz, kann man auch sagen, von 1745. Weil der ist gebaut worden, um Weinfässer zu verladen, und Muskelprotz, weil zwei Männer in diesem Turm in so einem Art Hamsterrad gelaufen sind, um diese tonnenschweren Fässer auf Rheinschiffe zu hieven. Das ist quasi so das Fitnessstudio des 18. Jahrhunderts gewesen. Also bis zu 2,5 Tonnen konnte der heben. Man kann den auch nach Anmeldung besichtigen, aber auf jeden Fall kann man dort ein schönes Päuschen machen, auf dem Rhein gucken, was trinken, sind ein paar Sitzgelegenheiten und es ist auch das Wahrzeichen von Österreich-Winkel. Ja, und wenn man hier so links guckt, ihr seht schon, das sieht schon so ein bisschen aus wie die Côte d'Azur des Rheingaus. Und da kommt schon Urlaubsfeeling auf, wenn man dann nach Rüdesheim hineinfährt. Ja, das ist so auch die letzte Kurve nach Rüdesheim und ihr seht, es sind einige Biker auf dem Weg mit ziemlich dicken Schlappen, wie ich gerade feststelle. Ja, Rüdesheim willkommen. Und das steht, wenn Magic Bike ist, natürlich ganz im Zeichen der Motorradfahrer. Und ihr seht hier auch, dass nur Motorradfahrer am Samstag in die Stadt überhaupt reinfahren dürfen und natürlich die Anlieger. Wenn es dann sozusagen auf die Hauptmeile geht, da biegt man dann hier rechts ab. Der Verkehr ist super geordnet. Das haben die ganz toll organisiert, wie jedes Jahr. Also auch nochmal ein absolutes Lob an die Organisatoren. Und dann kommt man hier quasi in die Main Street, wie es ja schon immer heißt. Und ja, so 1, 2 Motorräder sind schon da. Dieses Jahr wurde gesagt 30.000 so im Schnitt. Die ganze Stadt ist dann sozusagen im Moped-Fieber. Das ist schon wirklich auch eine Show, was da alles geboten wird. Und die Herausforderung ist natürlich immer, einen Parkplatz zu finden, aber irgendwo geht immer was. Und als ich da hier vorbei bin, habe ich gesehen, da ist ein Löchlein. Das passt. Das Blechlein nehme ich. Und dann habe ich mich da mal eingepackt. Hier ist der Haupteingang bei der Brömserburg. Magic Bike Rüdesheim, welcome. Ja, und da geht die Parade schon los. Die ersten sind noch ein bisschen flott unterwegs. Alles ist auf der Straße. Die Weinprinzessinnen und Weinköniginnen führen die Parade auch üblicherweise an. Es ist halt so ein bisschen, jeder ist Teil des Geschehens, Mitwirkender und die Parade mitfahren und die Stimmung ist ausgezeichnet. Es ist einfach auch immer eine Show. Boss Hoss ist jedes Jahr auch dort mit mehreren Fahrzeugen. Da gibt es so einen Boss Hoss Club, der hier im Rhein-Main-Gebiet unterwegs ist, und natürlich die Polizeimotorräder, die amerikanischen, und das Feuerwehrmotorrad, fand ich, ist die absolute Show gewesen. Ja, und so rollen sie dann alle durch die Main Street, die Leute freuen sich. Und die Lage ist einfach klasse. Ja, also es ist jedes Jahr wirklich eine wunderschöne Atmosphäre da.
Ihr seht jetzt auch ein paar Polizeiautos, die da kommen. Das sind irgendwelche amerikanischen Polizeiautoclubs, die dann auch stilecht in den Uniformen da drinnen sitzen, die dann auch oft zum Polizeiauto oder zu dem Department oder wo auch immer dazu gehören. Und es sind ein paar wirklich alte dabei oder auch modernere amerikanische Polizeiautos. Und das ist dann auch immer eine Show, wenn die mit ihrem Tatütata, was sie dann auch hier heute mal so richtig dürfen, durch die Gegend fahren. Oh, hier kommt noch einer, der ist richtig laut. Inklusive Fahrradfahrer hinterher mit USA-Flagge. So, mit der Zeit, dann lichtet sich das Ganze. Aber ich will euch natürlich nicht nur die Parade zeigen. Ich will euch auch noch ein paar Bildchen zeigen. Hier nochmal die Weinkönigin, Weinprinzessin, die müssen natürlich immer für ein Bildchen herhalten. Die Schwimmenten für den Rhein sind auch da. Und während die Bikes da aufgereiht sind, gibt es natürlich auch ein paar Besonderheiten zu sehen. Hier mit passenden Helm. Oder Bikes, wo nur der Helm die Show ist, gehört auch dazu. Und viel Chrom ist natürlich auch angesagt. Nach der Parade kommen sie alle wieder nach Hause. Und dann reihen sie sich weiter auf der Main Street aus, suchen ihren Parkplatz. Der fette Harley-Truck darf natürlich auch nicht fehlen. Der ist natürlich auch immer eine Show. Und mit den Bildern geht es schon wieder langsam nach Hause. Ich verlasse die Main Street. Vorbei an der Rennleitung. Da muss ich sagen, die Polizei, ganz großes Lob, haben alles im Griff gehabt. Einige sind sogar ohne Helm gefahren, haben nichts gesagt. Jedes dritte Motorrad ist wahrscheinlich ein Tick zu laut. Da haben sie die lauten Töpfe dran gebaut. Aber nichtsdestotrotz, die Stimmung ist gut. Nicht ganz so wie bei den Harley Days, was ich dieses Jahr mitgekriegt habe in Hamburg. Da hat wohl die Polizei fette Kontrollen gemacht. Und ich bin jetzt, ich glaube, zum 15., 16. Mal in Rüdesheim gewesen. Und ich habe noch nie erlebt, dass da die Motorradfahrer irgendwie schikaniert wurden oder so. Sondern es ist einfach ein Fest. Und dann geht es an der Côte d'Azur des Rheins wieder in Richtung Heimat. Ja, und mit den Bildern, wo ich entsprechend jetzt nach Hause fahre und einen letzten Blick auf den Österreicher Kran, den habe ich ja euch schon auf der Herfahrt vorgestellt, verabschiede ich mich und sage nur Ride safe. Ciao, ciao.